Diese Gitarre hat zwei Schalllöcher. Vor nur 2 Jahren hat sie ein Gitarrenbauer in Kalifornien erfunden. Das Instrument spielt Willi Lettmeier von der bayerischen Folkband Gschwerl. Hier bei einem Konzert im Haus der Begegnung. Weit übers Meer treibt der Sturm jeden Tag seine Geister vor sich her. Streicht übers Korn, druff is Salz, der Augenblick, und es wird wieder geboren. Vor mir liegt das weite Land, ein Glas Whisky in der Hand. Lettmeier ist in Pfaffenhofen geboren. Eines seiner Lieder bezieht sich direkt auf eine wahre Geschichte aus dem Landkreis. Ja, das eine Stück „Wir sand“ war ja ein so ein Stück, wo in dem Dorf, wo meine Mama her ist, quasi eine Flüchtlingsfrau am Eingang vom Dorf gehaust hat, die im Endeffekt von den anderen mitversorgt worden ist mit Eier, Essen und so weiter. Und die hab ich da kennengelernt. Erst sehr viel Angst gehabt vor ihr, dann hat sie mir Schokolade geschenkt, dann war ich jedes Jahr bei ihr, wenn ich in die Ferien da war. Und irgendwann war die Frau nicht mehr da. Einfach verschwunden. Und keiner hat gewusst, was mit ihr passiert ist. Das fand ich ganz, ganz furchtbar. Deswegen haben wir ihr dieses Lied gewidmet. Und irgendwann war sie nimmer da. Keiner wollt was wissen, was da geschah. Was für ein Leben, kalt und hart. Ihr Herz und Leib irgendwo verscharrt. Ein Mitglied der bayerischen Folkband reist gern und versucht in der Fremde dann andere Musiker kennenzulernen. Schließlich kann Musik eine wunderbare Brücke sein. Auf Kuba und so, man trifft natürlich immer, gut, man bewegt sich in Orten, wo halt die Künstler sich bewegen. Und es ist jetzt nicht so, dass ich da das große Netzwerk hätte, aber ich gehe auf die Leute zu und bin da offen, etwas zu erleben und vor allen Dingen nicht nur zu musizieren, sondern die Leute kennenzulernen und auch das Leben von denen irgendwie kennenzulernen. Auch daraus ist ein Lied entstanden und damit verabschieden wir uns heute mit dem Studio Pfaffenhofen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.